Hallo und herzlich willkommen. Ja, es gibt heute ein neues Thema. Ein Thema, das ich bisher noch nicht behandelt habe. Und zwar geht es um das Thema Opfer. Opferdasein. Ich bin neulich durch zwei ziemlich eng aufeinanderfolgende Ereignisse nochmal auf dieses Thema aufmerksam geworden und habe mir gedacht, das hat echt Potenzial. Kennst du das vielleicht? Wenn du eine Situation erlebst, ich sag mal, etwas, was dich wirklich richtig traurig macht, was dich richtig verzweifeln lässt oder fast verzweifeln lässt. Also du fragst nach dem, wer oder was da eigentlich schuld ist an dieser Situation, an deiner Situation. Und meistens findest du irgendwo da draußen einen Schuldigen. Tja, und was passiert dann? Dann kommt die nächste Frage. Du stellst dir die Frage, warum macht er das mit mir? Was nimmt der sich raus, das so mit mir zu machen? Und vielleicht fällt dir noch ein zweiter ein, der dich auch ganz schlecht behandelt. Parallel im zeitlichen Zusammenhang mit dem Geschehen. Ja, und dann, wenn dir dann noch ein dritter einfällt, dann denkst du, oh, alle haben sich verschworen gegen mich. Das ist ein Gefühl von, ich kann nichts machen. Ich weiß gar nicht, was ich dagegen unternehmen soll, wenn die Welt so zu mir ist. Tja, und das ist ja wirklich tragisch. Also wenn man so jemanden berichten hört über sein Leben, über das, was ihm im Laufe des Lebens alles passiert ist, dann fehlen einem im Moment erstmal die Worte. Denn, jetzt kommt ein ganz wichtiger Blick, wenn man dann die Chance hat, also ich, der Zuhörende, wenn ich dann mir die Chance nehme und mir die Muße gönne und vielleicht einen Moment innehalte und das Gesagte sacken lasse, dann komme ich vielleicht zu der Erkenntnis, hey, du glaubst wirklich, die ganze Welt hat sich gegen dich verschworen oder auch nur diese 3 Leute, die ich eben erwähnt habe. Und du selber hast damit gar nichts zu tun. Ja, und dann erkenne ich, mein Gegenüber ist gerade in so einem richtigen Opfermodus und hat wirklich das Gefühl und ist davon auch überzeugt, dass er oder sie selber gar nichts daran ändern können. Tja, das ist echt eine ausweglose Situation. Also ich habe kurz überlegt, ob es psychologische Masterprogramme gibt, die besonders anfällig für diese Opferhaltung sind. Und ich muss sagen, ich glaube nicht. Ich glaube, es ist eine Haltung, die sich im Laufe des Lebens vielleicht einstellt. Ich bin mir nicht ganz sicher, ob man von Anfang an immer in dieser Opferposition ist. Also ob es tatsächlich einen Fokus gibt, durch den man das Leben sieht, beziehungsweise durch den man auf alle Vorgänge im Leben blickt, unter dem Maß, unter der Maßgabe, mir passiert das immer. Es ist auf jeden Fall eine sehr undankbare Haltung, denn gleichzeitig merkst du, du kannst irgendwie nichts machen. Du wirst hin und her geschmissen. An dir wird gezerrt und gezurrt und du denkst, wer weiß, was der neue Tag bringt. Ja, was ist das Gegenprogramm? Ich würde jetzt wieder sagen, ich würde dir an der Stelle erstmal raten, frag dein Herz. Frag einfach mal dein Herz, ob das wirklich so ist, ob du wirklich Opfer deiner Umstände bist. Und dann bin ich gespannt auf deine Antwort.
Ich kann jetzt mein Herz nicht fragen, also ich könnte es natürlich fragen, aber mein Herz würde mir einen Vogel zeigen und sagen, Carola, du bist nicht in diesem Opfermodus. Du bist vom ersten Tag an, möchte ich sagen, solange ich mich erinnern kann und über das, was mir passierte, nachgedacht habe, bin ich weit weg von diesem Opfermodus. Ich habe mir immer eher gedacht, ja, all diese Dinge, die mir passiert sind, die hatten einen Sinn. Ich hatte mehr so eine Art Kohärenzgefühl, so ein Gefühl von Sinnhaftigkeit. Da macht irgendwas tatsächlich Sinn, auch wenn es ein bisschen schlecht war oder auch wenn es sehr schlecht war. Und ich bin bis heute davon überzeugt, dass hinter allem, was passiert, was nicht unbedingt zufällig passiert, dass es dahinter einen Sinn gibt. Und den suche ich. Und ich sage immer, das Leben wird vorwärts gelebt und rückwärts verstanden. Tja, und in diesem Verstehen liegt schon das Potenzial, das ich persönlich lieber nutze, dass ich das Leben verstehe. Aber verstehe heißt im Sinne, ich suche tatsächlich nach dem Potenzial. Ich bezeichne mich auch gerne als Potenzialsucherin. Ich helfe auch gern anderen Menschen, wenn sie in so einer ausweglosen Opferlage sind, das Potenzial darin zu sehen. Denn in dem Moment, wo du das Potenzial erkennst, und das ist nicht immer einfach, das zu erkennen, aber in dem Moment gehst du gestärkt aus dem Geschehen hervor. Und das ist ganz, wenn dir schon was Böses passiert, dann ist es sehr selbstwerttauglich, wenn du zumindest davon überzeugt bist, dass das Sinn macht, was dir gerade passiert ist. Ja, und so würde ich mich freuen, für dich freuen, wenn du zukünftig, wenn dir was passiert ist, zumindest im Nachhinein, danach schaust und suchst oder vielleicht sogar dein Herz fragst, worin lag das Potenzial aus dieser Situation, aus diesem Schicksalsschlag, aus diesem Geschehnis. Ich möchte zum Schluss noch eine ganz kurze Geschichte erzählen, die das vielleicht erklärt, dass es den einen und den anderen gibt und beide erleben vermeintlich das Gleiche. So kann man sagen, es gäbe die Geschichte von zwei Kindern, die in jungen Jahren ihre Eltern verlieren. Und das eine Kind kommt bis zum Lebensende, will ich jetzt nicht sagen, aber bis zum hohen Alter überhaupt nicht damit klar, dass das so passiert ist. Während das andere Kind, also das Geschwisterkind, sogar von sich behauptet, dass die Dinge sich so entwickeln mussten, damit alles, was in der Folge passierte, überhaupt passieren konnte, damit das überhaupt so stattfinden konnte. Und egal wie es gewesen wäre, wenn die Eltern weitergelebt hätten, dieses Potenzial sieht das eine Kind eben darin, dass das Leben so gelaufen ist mit dem frühen Tod der Eltern und versteht es, also hat das Gefühl, es ist alles stimmig gewesen. Ich könnte auch sagen, das eine Kind ist zufrieden mit dem, was im Leben passiert ist, oder ich will mal sagen, zufrieden ist vielleicht ein bisschen zu hoch gegriffen, aber ist zumindest versöhnt mit dem, was im Leben passierte. Also das eine Kind aus dieser Konstellation ist versöhnt mit dem, was im Leben passierte. Und das andere Kind ist auch in späteren Jahren immer noch damit entzürnt und würde gerne Antworten wissen, warum das alles so böse gelaufen ist. Und hängt quasi noch im hohen Lebensalter immer noch in dieser Verzweiflungsschleife, die für die Kindheit womöglich angemessen war, aber die man
irgendwann muss man anfangen oder sollte man anfangen, die Dinge loszulassen, auch den Kummer aus der Kindheit loszulassen, damit es damit eine Ruhe und ein Frieden auch gemacht wird mit dem, was einem passiert ist als junger Mensch. Und es gibt ja ganz dramatische Ereignisse. Aber aus meiner Sicht haben selbst dramatische Ereignisse ein Quäntchen Potenzial. Sozusagen der Lehrer in meinem Leben, der Coach, der wollte oder geführt hat, der Coach, der mich geführt hat in eine stabilere Selbstwahrnehmung und Selbstwirksamkeit. Denk mal drüber nach, ob du zukünftig immer wieder in die Opferhaltung gehen möchtest oder ob du zwischendurch mal nach dem Potenzial suchst. Und ich wünsche dir, dass du das Potenzial findest und dass du das Leben und die Schicksalsschläge, die dich beeinträchtigt haben, von rückwärts verstehst. Alles Liebe für dich. Ciao, ciao.